Jetzt fahre ich mal hoch. Kann man das weg? Nee. Von hier rein. Ja. Okay. Handbilder. Hier der Tisch. Jetzt der Eingang. Hier ruft den Schalter hier drauf. Okay, jetzt verfahren. Sollte aber eigentlich jetzt funktionieren. Aber wenn man einmal was anderes tut, geht nicht. Ja, geht nicht, geht nicht. Auf 300. Geben wir den anderen Wert ein. Moment. 100. Enter und Start.